Ja, ihr Verbrecher. Ihm hat nur noch da auf ein Eis geleckt. Ja, ja. Pfui. Ihr sollt doch kein Schnee fressen, ihr Polarbären, ihr. Tasmanische Beutelratten. Warte, oh nein. Oh, du Eisfresser. Lu. Du bist genauso bescheuert, Lu. Ja, wenn man euch schwarze tasmanische Teufel rauslässt. Lieder, diese Hunde. Lu. Das ist gar genau, hau ab. Lu hat ein Stück im Mund. Hau mal wieder ein schönes kleines Video, gefällt mir.